Legendärer Song, Limp Bizkit im perfekten Mix. Bevor jetzt nächste Woche das RTL Dschungelcamp wieder losgeht, habe ich noch einen dräschigen Reality-Zeitvertreib für euch. Und zwar neue Serie auf RTL Plus, Make Love, Fake Love. Das Prinzip der Serie ist super einfach und zwar ist eigentlich so wie die Bachelorette. Das heißt, eine Frau, einen Haufen Männer, die um diese Frau kämpfen, der einzige Unterschied zur Bachelorette, da sind nicht alle Männer Singe. Das heißt, manche sind da nur drin und kämpfen um die, unter Anführungszeichen, Liebe wegen dem Geld. Sogar die Männer untereinander rätseln, wer von ihnen fake ist und wer nicht. Der muss eine Freundin haben. Das passt nicht mit seiner Jocker-Urlaub und alles. Du hast auch richtig Farbe, aber du warst ja schon im Urlaub mit deiner Freundin vorher. Wem warst du denn im Urlaub? Ein bester Freund. Wie heißt der denn? Roger. Wie? Roger. Make Love, Fake Love auf RTL Plus. Ob es RTL jetzt wirklich im Fernsehen auch ausstrahlen wird, das weiß man noch nicht. Ich mag ja sowas. Drum gibt es von mir ungeniert sieben von zehn Couch Punkten. Silly Serientipp.